altem Lego. Heute bauen wir gemeinsam an der Eisenbahn weiter. Zuerst schauen wir uns den schwarzen Zug von 1967 an. Dann bauen wir die verschiedenen elektrischen Schaltungen aus dem Superzugset von 1968 auf. Ich habe mir auch den legendären Zug mit Pfeiffernsteuerung zusammengestellt. Dann kommen noch die 4 verschiedenen Eisenbahngebäude von 68. 1966 ist ja der Lego-Zug mit 5 blauen Eisenbahnsets durchgestartet. Mit dem einzigartigen 24 Noppen langen Waggons mit Drehgestellen. Im zweiten Jahr 67 gab es dann die erste schwarze Lokomotive. Sie war neben dem ersten Bahnhofsgebäude mitten zwischen dem alten blauen Sortiment. Eine neue Startpackung Artikel 116 zum damaligen Verkaufspreis von 59,50 Mark mit 361 Teilen. Die erste schwarze Lokomotive mit dem Batteriefach als Schlepptender und 2 Waggons. Die Verpackung ist aus Styropor, am Deckel sind Fotos und am Rand technische Funktionen abgebildet. Der ganze Zug wird schon vollständig aufgebaut geliefert. Die kleinformatige Bauanleitung hat 12 Seiten mit 25 Bauschritten. Die Verpackung hat das dreiteilige Lego-Systemlogo mit den 5 Farben der damaligen Bausteine und die Familie. Für jeden Waggon gibt es eine passende Aussparung in der Styroporpackung und in der bedruckten Kartoneinlage. Die Lokomotive hat zum ersten Mal den alten Motor in neuer schwarzer Farbe. Die identische Lokomotive gab es gleichzeitig auch zum Schieben, ohne Motor und ohne Tender, als Set 117 mit 96 Teilen. Der Batteriekasten war auf Rädern als Schlepptender angehängt. Ich habe hier den Typ 2 von 1967 mit den zusammenliegenden Steckern. Beim Original war noch der alte Batteriekasten von 66 in schwarzer Farbe dabei. Zum Zug gehört ein gelber Postwagen mit 4 roten Türen. Bemerkenswert ist das Postzeichen, das auf 2 verschiedenen versetzt eingebauten 1x4 Steinen aufgedruckt ist. Die Türen bekommt man mit den kleinen Handgriffen schwer auf und hier fehlt ein Stein. Der rote Personenwagen hat 12 Fenster, die aus transparenten 1x2 Steinen zusammengesetzt sind. Der Waggon ist eine Platte höher gebaut als der neue Personenwagen von 68. Der Zug hat noch die alten roten Hakenkupplungen. Der dritte Waggon ist ein Niederbordwagen mit einfachen schwarzen Steinen als Bordwänden. Die Batteriebox und der Motor werden mit einzelnen blauen Steckern verbunden. Mit dem Hebel am Batteriefach kann man den Zug vorwärts und rückwärts steuern. Die meisten dieser 60er-Jahre-Sets sind sehr häufig und haben keinen großen Wert. Wenn jemand nur ein Set allein sucht, ist es immer ratsam, das ganze Set vollständig in möglichst gutem Zustand zu kaufen. Bauanleitungen und Packungen sind wertvolle Dokumente mit vielen interessanten Abbildungen. In meiner Sammlung stelle ich die Sets zu Dioramen zusammen, da sind mir persönlich die Packungen und Bauanleitungen nicht so wichtig. Ich nehme die Verpackungen nur, wenn sie gratis beim Set dabei sind. Deshalb sind sie bei mir auch in so schlechtem Zustand. Wenn mir bestimmte Sets zu teuer sind, dann stelle ich sie selbst zusammen, besonders wenn ich einzelne Spezialteile schon habe. Die Sets aus der unteren Preisklasse sind sowieso oft nicht vollständig, bestehen teilweise aus nicht originalen Teilen und sind oft nicht funktionsfähig.
Im dritten Eisenbahnjahr 1968 gab es eine Reihe neuer elektronischer Teile für den 4,5 Volt Zug mit dem alten Motor. Im Katalog sehen wir die legendäre elektronische Lokomotive Nummer 118 ohne Schienenkreis zum Preis von 89,50 Mark. Mit einer Trillerpfeife wird der Zug mit einer Mikrofonschaltung ferngesteuert. Und die große, vollständige Bahnanlage mit Nummer 119, das sogenannte Superzugset. Der Westernzug mit funktionierender Signalsteuerung und Wendezugschaltung. Mit 99,50 Mark das teuerste Set überhaupt. Nach den Kaufkraftäquivalenten der Bundesbank wären das heute 220 €. Ich habe mir die 394 Teile selbst zusammengesucht, nach den Bauteilelisten aus dem Internet. Es ist eine große Bahnanlage dabei mit einem vollständigen Schienenkreis, 8 geraden Schienen, eine Handweiche nach rechts und der alte Bahnübergang mit 2 Schranken, aber der alte ohne den Mittelkanal für die 12-Volt-Schienen. Es ist der alte Motor mit den 4 Noppen Eisenbahnrädern dabei, den es seit 67 auch in schwarzer Farbe gibt. Ich habe hier nur die neuere Batteriebox mit den zusammenliegenden Steckern. Ich setze vorläufig die Räder drauf, wie es beim alten Schlepptender üblich war. Jetzt verbinde ich die Batteriebox mit dem Motor. Beim Originalset war die alte Typ 1 Batteriebox mit den auseinanderliegenden Steckern dabei. Das hier war die normale Zusammenstellung für den Zug von 1967. Mit dem Schalter auf der Batteriebox kann man den Zug vorwärts und rückwärts fahren lassen. 1968 gab es 2 neue elektronische Bauteile. Einen Tastschalter, der den Zug stoppt, wenn er auf die Schiene vom Signal auffährt. Wenn man mit dem Hebel das Flügelsignal steuert, hebt und senkt sich gleichzeitig die Schiene für den Tastschalter. Das zweite neue elektrische Bauteil ist der Fahrtrichtungsumschalter. Zuerst schauen wir uns den Stoppschalter an, der direkt am Motor angebaut wird. Am hinteren Motorfortsatz sind an der Unterseite 2 Buchsen, in die man die gefederten Stecker vom Stoppschalter hineinsteckt. Mit dieser Erweiterung bekommt der Motor 2 zusätzliche Buchsen für den Anschluss des Batteriekastens. An der Unterseite sieht man den roten Tastschalter. Jetzt schließen wir die Batteriebox an. Ich habe keine Originalkabel. Den Schlepptender hängen wir mit der neuen Magnetkupplung an. Das Flügelsignal befestigen wir von unten an den Schienen. Wenn man das Signal auf Stopp stellt, dann hebt sich die Schiene. Der Tastschalter fährt auf und stoppt den Zug. Stellt man das Signal zurück auf freie Fahrt, müsste der Zug eigentlich wieder losfahren. Mein Schalter ist leider etwas schwergängig. Der Fahrtrichtungsumschalter wird unter dem Batteriekasten eingebaut. Der lange Hebel kann die Fahrtrichtung auf Vor- und Zurück umschalten. Der genau 1 Stein hohe Umschalter ersetzt die vordere Magnetkupplung. Der Strom wird über kabellose Kontakte aus dem Batteriekasten abgenommen. Der Umschalter kommt genau mittig unter den Batteriekasten und die beiden Achsen steckt man auf den Umschalter. Hier habe ich ihn in der Eile um eine Noppe versetzt nach vorne angebracht. Die Kabel werden vom Batteriekasten auf den Umschalter aufgesteckt. Beim Set sind 4 weiße Umschaltpflöcke dabei, die an den Schienen befestigt werden und den Umschalter betätigen.
Wenn der Hebel an den Pflock anstößt, müsste er die Fahrtrichtung umschalten. Später werden wir uns diesen Mechanismus noch einmal anschauen, wenn ich die Lok aufgebaut habe. Auf den Motor kommt die übliche 6x16 Lokomotiven Grundplatte mit den weiten Aussparungen für die Stecker. An der Vorderseite bauen wir unten mit 2 Gradsteinen und einem Schrägstein den typischen Kuhfänger für die Westernlok. Die Grundplatte kommt dann auf den Motorblock. An der Vorderseite bekommt die Westernlokomotive eine typische große viereckige Leuchte aus einem roten 2x2 Fenster mit dem verlängerten Fensterbrett, wie es bei den alten Fenstern bis 1972 üblich war. Der Kessel ist mit Schrägsteinen abgerundet. Über den Motor kommt eine rote Zierleiste aus Platten. Am Führerstand gibt es 68 noch keine bedruckten Schriftsteine mit der Artikelnummer. Links und rechts kommt ein großes 2x2 Fenster hinein und vorne 2 transparente 1x1 Steine. Für das Dach des Führerstandes werden rote Schrägsteine verwendet. Auf den Kamin kommt eine 1x2 Fliese und daneben eine 1x2 Platte, auf deren Noppen die Röhren eines 2x3 Steins aufgesteckt werden. Um diesen Stein herum bauen wir den schönen großen Funkenfänger, der charakteristisch für die Prärielokomotiven mit Holzfeuerung ist. Mit einem gelben Zierstreifen und mit einem schwarzen Rand. Auf den Tender kommen rote Bordwände für den Holzbunker und hinten Schrägsteine als Abrundung. Jetzt ist die Lokomotive bereit für eine Testfahrt und der Fahrtrichtungsumschalter funktioniert jetzt einwandfrei. Jetzt bauen wir die 2 gelben Waggons auf einer grauen 6x16 Grundplatte. Der Waggonkasten hat 2 große 2x10 Steine als Grundlage. Die Türen bekommen 2 Sockel aus roten 1x2 Steinen. Dann kommt die rote Zierleiste aus Platten. Die 3 Steine hohe Glastür ist unten um einen weiteren Stein verlängert. Die Fensterfronten bestehen aus 8 schmalen 1x2 Fenstern für jeden Waggon. 4 auf jeder Seite und hinten wieder eine Tür. Der Wagenkasten wird mit einer Reihe gelber Platten abgeschlossen. Vorne und hinten haben die Waggons Plattformen mit Zaunelementen von 67. Für die Einstiege gibt es neue, besondere, verkürzte Gartenzauntüren, die nur 3 Noppen breit sind. Die normalen Gartenzauntüren von 67 sind ja genau wie die Zaunelemente 4 Noppen breit. Die gleiche Absperrung kommt auch auf die zweite Plattform. Auf die Ecken kommen Stützen aus 2 roten Rundsteinen, die bis 81 volle Noppen haben. Das Dach ist aus grauen Platten zusammengesetzt. Darauf kommt die typische Dachkuppel der Westernwaggons mit abwechselnd 1x2 transparenten und 2x2 roten Platten, die wieder von einer Reihe grauer Platten abgedeckt sind. Die Achssteine mit den alten, geriffelten Eisenbahnrädern mit den 4 Noppen auf der Felge sitzen auf schwarzen 2x4 Steinen. Vorne und hinten gibt es die Magnetkupplungen. Jetzt bauen wir noch schnell den zweiten Wagen, ganz genau gleich wie den ersten. Jetzt haben wir den Westernzug fertig und können ihn uns in Ruhe anschauen. Die kleine, nette Lokomotive mit dem Kuhfänger,
der großen, roten, viereckigen Lampe, dem Schornstein mit dem Funkenfänger, unten der Stoppschalter und das große Führerhaus mit den roten Schrägsteinen als Dach. Angehängt ist der Schlepptender mit der roten Einfassung. Unten ist der Umschalter als Grundplatte mit dem eingebauten Magnet. Die Waggons haben vorne und hinten schöne Plattformen mit Zaunelementen und den verkürzten Gartenzauntoren. Die Säulen aus Rundsteinen, die schmalen 1x2 Fenster in jeder Fensterfront. Und am Dach die typische Dachform der Western-Waggons. 1968 gab es einen zweiten Zug mit elektrischen Bauteilen, die legendäre Lokomotive mit Pfeiffernsteuerung, 118 zum damaligen Verkaufspreis von 89,50 Mark. Im Original ist das Set unerschwinglich, deshalb habe ich es mir aus einigen Originalteilen selbst nachgebaut. Heute ist wohl der Mikrofonblock das teuerste Teil. Den alten Batteriekasten mit dem typischen roten Punkt konnte ich überhaupt nirgends auftreiben. Die selbstgemachten Kabel stecken in der Steuereinheit, ein transparenter 4x8x2 Block vollgestopft mit Elektronik. Das Mikrofon steuert den Zug mit einer Trillerpfeife. Sie hat 6 Lego-Noppen, es gibt sie in 4 unterschiedlichen Ausführungen, keine ist unter 70 € zu bekommen. In der Lokomotive ist der normale alte Motor eingebaut. Direkt auf dem Motor sitzt die transparente Steuereinheit. Die Kabelanschlüsse sind mit einem roten und blauen Punkt gekennzeichnet. Innen sieht man die Platine mit den dekorativen alten elektronischen Bauteilen. Der Steuerungsblock wird mit 2 Metallkontakten kabellos auf den Motorblock aufgesetzt. Nun braucht man nur noch den Hebel umlegen. Diese Steuereinheit kann nur starten und stoppen. Für die Rückwärtsfahrt muss man den Hebel am Batteriefach umschalten. Andere Steuereinheiten können mit dem Doppelpfiff rückwärts fahren. Dieses legendäre Set konnte ich mit viel Glück und jahrelangen Vergleichen zusammentragen. Ich interessiere mich ja besonders für die Entwicklung der Lego-Stadt. 1968 gab es eine Reihe interessanter kleiner Eisenbahngebäude. Das erste Set mit den typischen dünnen grünen Grundplatten war der Grundbaukasten mit dem Schiebezug Nummer 080 von 1987. 1986 kam dann ein neues Bahnhofsgebäude auf der typischen dünnen grünen 16x32 Grundplatte mit den Noppen nur unter den Gebäudegrundrissen, mit einer flachen Zypresse, die auf 4 Noppen aufgesteckt ist. Mit den alten Fenstern und Türen aus dem 1:87 Stadtplan. Das Set besteht aus 191 Teilen, die Artikelnummer ist 342 und es wurde ursprünglich um 19,50 Mark verkauft. Das graue Flachdach ist aus verschiedenen großen Platten zusammengesetzt. Im gleichen Design gab es dazu passend das kleine Stellwerkhäuschen Nummer 340 aus 47 Teilen um 7,90 Mark.
Auf einer grünen 16x16 Grundplatte mit einem plumpen Stiegenaufgang aus roten Basissteinen, einer rundum laufenden Fensterfront aus 2x2 Fenstern und einem Stufendach aus schwarzen Platten. Das dritte Bahnhofsgebäude von 1968 ist das Lagerhaus Nummer 341 aus 123 Teilen um 13,50 Mark. Hier fehlt mir die originale 16x32 Grundplatte. Die Türen kann man aufmachen, es sind 4 blaue Flügeltüren dabei. Das ganze Lagerhaus ist auf schwarzen Stützen gebaut mit einer grauen Verladerampe. Genau dieselben Türen gibt es auch auf der Hinterseite. Es sind 2 flache Eichen dabei. Genauso wie beim Stellwerk gibt es ein Stufendach aus schwarzen Platten. Das vierte Eisenbahngebäude von 1968 ist die legendäre Eisenbahnfähre 343 aus 147 Teilen um 21,50 Mark. Auf einer besonderen grauen 10x48 Grundplatte, die bei mir schon gebrochen ist. Zum Glück ist das von außen nicht sichtbar. Als einzigartiges Bauteil hat die Eisenbahnfähre 4 1x8 Scharniere, die nach oben aufklappen. Diese kommen bei keinem anderen Set vor. Ein Grund, sie etwas näher anzuschauen. Mit diesen Scharnieren kann die Bugklappe auf beiden Seiten geöffnet werden. Die Kanten sind mit Makaronisteinen abgerundet und im Schiffsbauch gibt es 3 Schienen für die Eisenbahnwaggons. Einmalig für dieses Set ist auch der schwarze 1x6 Lego-Schriftstein. Interessant sind auch die blauen Positionslichter, weil es ja damals noch keine grünen Rundsteine gab. Der Decksaufbau hat 2 Fensterreihen und der Kamin ist aus Makaronisteinen gebaut. Jetzt läuft die Fähre in unseren Hafen ein. Zum Hafen passt gut der selbstgebaute Leuchtturm als weitum sichtbarer Orientierungspunkt. Die große Bugklappe öffnet sich und die Fähre legt am Stumpfgleis an. Nun kann der Zug in die Fähre einfahren. Im Schiffsbauch haben locker 2 Waggons Platz. Wir hängen die Hakenkupplung ab und die Fähre kann wieder ablegen. Die große Bugklappe schließt sich und die Fähre läuft aus. Bald ist der Leuchtturm nur noch in der Ferne sichtbar. Mit diesen Bildern schließe ich das heutige Video ab, mit den schwarzen Zügen von 1967 und 68 und den typischen Eisenbahngebäuden der 60er Jahre. In der nächsten Woche geht es mit den Zügen von 1969 weiter. Dann schauen wir uns den ersten 12-Volt-Zug an. Bis dahin bedanke ich mich bei euch, dass ihr zugesehen habt, verabschiede mich recht herzlich und wünsche euch ein wunderschönes Wochenende. Auf Wiedersehen!